Hi, grüß euch. Servus und Habidere. Heute ein neues Video. Ich bin da in Rumgraben. Rumgraben klingt komisch, ist aber so, heißt wirklich Rumgraben. Und zwar haben wir heute einen wunderschönen Tag. Ihr habt es ja schon gesehen, die Fahrt darauf. Mir ist nämlich letzte Woche was passiert mit meiner DJI Mavic 3. Und zwar waren wir ja mit dem Jörg, das Video, was wir da gemacht haben, könnt ihr wie immer auf dem Kanal schauen, Drohnenfliegen. Wir waren auf einem wunderbaren Golfplatz, freie Sicht, hunderte von Meter, Privatgrundstück, Flugerlaubnis, keine Menschen. Es war einfach geil. Und was hat sich der Markus dabei gedacht? Ach, ich nehme die Mavic 3 mit und dann schauen wir mal, dann kann ich die mal so richtig auslasten. Richtig in den Sportmodus und einfach mal rumheizen, noch Lust und Laune, ohne groß aufpassen zu müssen. Aber dann ist passiert. Wenn ihr da ein paar Kuhglocken läuten hört, das sind die Kühe da hinten. Also das ist nicht der Weihnachtsmann, sondern das sind Kühe. Ja, ich bin jetzt darauf gefahren. Ich habe die Drohne noch nicht ausprobiert. Ich habe es jetzt augenscheinlich begutachtet, ob irgendwas fehlt. Es fehlt Gott sei Dank nichts. Ein kleiner Kratzer am Gehäuse, aber das war's. Tja, was ist passiert? Normalerweise fliege ich im Cinema-Modus. Das ist ein Modus so mit 2 Meter pro Sekunde oder 1 Meter pro Sekunde für cinematische und schöne Aufnahmen. Dann gibt es den normalen Modus, also für alle Leute, die was mit Drohnen jetzt nicht auskennen. Da fliegt es ein bisschen schneller. Und dann gibt es den Sportmodus und da fliegt die weit über 70 km/h. Normalerweise lande ich immer im cinematischen Modus. Dann ist es wirklich angenehmer und man hat das Zentimeter genau im Griff. Ich bin da natürlich am Golfplatz rumgeheizt, wie blöd. Die Aufnahmen zeige ich euch jetzt mal kurz. Ja, und dann war es da zum Landen. Bin natürlich Richtung Landepad geflogen, alles wie ganz normal. Habe mich schon gewundert, weil ich fliege eigentlich sehr viel nach Karte und Instrumente. Hat den Vorteil, dass man auch im Dunkeln fliegen kann. Gerade der Anfänger schaut natürlich immer, wo die Drohne ist und so weiter. Geübter Flieger, Pilot fliegt noch Instrumente. Und ja, dann war ich da im Landeanflug. Wir reden da von einer richtig großen Drohne. Und bin Richtung Landepad. Jetzt habe ich das Landepad schon im Visier gehabt, drücke den Controller leicht nach links, weil ich einen Zentimeter weiter rüber wollte und noch vergessen, ich bin im schnellen Rennmodus. Der Nachteil ist, in dem Rennmodus hat die Drohne außenrum keine Abstandssensoren. Im cinematischen und im normalen, in dem ich eigentlich hätte landen sollen, wäre das nicht passiert. Also habe ich kurz nach links gedrückt und die Drohne hat dann beschleunigt auf, ja, ich würde mal sagen 50 km/h und ist in die Hecke rein, so wie ich es euch jetzt zeige. So, da würde ich sagen, sollte man aufpassen mit der Mavic 3 im Sportmodus. Das hat gerumpelt. Leck. Da bleibt der erste Mal der Atem stehen. Also ich habe die Drohne an mir vorbei huschen gesehen, hat es gemacht und habe gesehen, okay, ich habe bloß ein Glück gehabt, dass die Drohne über 2 Meter, 2,50 Meter hochgeflogen ist. Weil auf Kopfhöhe oder was, wenn da so ein schweres Teil aus der Kontrolle mit der Geschwindigkeit an mir vorbeigerast wäre oder in irgendjemanden rein, wäre das richtig beschissen ausgegangen.
Deswegen ein Tipp, wenn ihr Drohnen fliegt, den Sportmodus braucht ihr eigentlich überhaupt nicht. Außer ihr wollt mal Drohne richtig Gassi führen, wie es ich gemacht habe. Vergesst aber niemals landen oder sonst was. Schaltet unbedingt cinematisch oder normal ein, damit die Drohne einfach notfalls stehen bleibt und nicht irgendwo kollidiert, so wie es mir passiert ist. Jetzt bin ich extra da nach Rumgraben raufgefahren, wunderschöner Abend und wollte die Drohne ausprobieren, ob es startet. Ich habe vorhin gesagt, ich habe mir die Drohne genau angeschaut, habe allerdings festgestellt jetzt, dass doch diese Propeller unten, könnt ihr es erkennen, der ist beschädigt, da fehlt ein Stück und das ist auch kaputt. Der ist auch kaputt. Die vorderen. Just Schmidt hat gesagt, Markus, wechsel alle Propeller. Jetzt wollte ich eigentlich mal starten und schauen, ob die noch fliegt überhaupt, ob es Probleme gibt. Dann wollte ich noch ein paar schöne Aufnahmen machen von Bergen. Ich glaube, das klappt jetzt so nicht. Ich muss unbedingt nach Hause die Propeller wechseln. Da geht Sicherheit definitiv vor. Ich will aber trotzdem schauen, ob die Drohne startet oder ob es irgendeine Fehlermeldung bringt. Weil es wäre schade, so eine Drohne kostet ja doch so 2-3 Euro. So, gepiepst hat schon mal. Wir starten im cinematischen Modus. Auf dem Autodach sollte man überhaupt auch nicht starten. Bei der großen Drohne geht es, bei den kleinen kann es sein, durch das Metall, dass sie der Gyro oder Kompass bisschen durcheinander kommen. Ja, Gott sei Dank, die Ärmchen sind alle dran. Aber die Propeller habe ich wirklich jetzt erst gesehen. Da fehlt bestimmt ein Stück. Die mache ich dann zu Hause noch ein Foto. Vorsicht, kein GNSS. Das sind die Satelliten, was jetzt noch fehlen. Mit erhöhter Vorsicht starten. Der Gimbal bewegt sich. Der Gimbal ist immer ziemlich sensibel. Aber schaut gut aus. So, jetzt haben wir Satelliten. Die Fehlermeldung ist auch weg. Starten wir einfach mal im richtigen Modus. Gut, Propeller sind jetzt nicht. Schaut eigentlich gut aus. Also die Propeller sind kaputt und die ein bisschen. Ja, sie schwankt schon ein bisschen, gell? Ja, so ganz stabil. So, also funktionieren tut es soweit, aber in der Luft, habt ihr es gesehen, driftet es ein bisschen ab. Ist ganz klar, wenn bei dem einen ein bisschen die Propellerspitzen weg sind, muss die natürlich da dagegen arbeiten und dadurch driftet die ein bisschen. Ich werde zu Hause die Propeller auswechseln und dann werde ich morgen oder so nochmal einen neuen Test machen und ordentlich sauber machen. Also ich glaube, ich habe da mehr Glück als Verstand gehabt. Ich zeige später dann noch die Fotos, wie die Propeller ausschauen und wie die ausschauen sollten. Und am Ende zeige ich euch noch ein paar Reaktionen von meinen Freunden, Fans, Kumpels, als sie erfahren haben, dass ich das Ding gegen den Baum geschrottet habe. Also ich hoffe, das Video hat euch ein bisschen Spaß gemacht. Ärgerlich, Satz, Propeller, naja, seien wir froh, dass nichts passiert ist. Also in diesem Sinne, ich überlege jetzt gerade, ob ich live streamen sollte. So vom Auto raus, weil es ist so wunderbar. Vielleicht machen wir das. Also, ciao, servus, danke fürs Zuschauen. Der Markus fliegt die Drohne fein. Dann kracht er in den Baum hinein. Jetzt ist die Drohne nicht mehr fein. Und da habt ihr das mal gesehen, wenn der Markus Drohne fliegt und dabei den Baum verbiegt. Oh no, no, no.
machen Sachen. Ganz ehrlich, es gibt doch viel clevere Möglichkeiten zu sagen, ich brauche die neue Version von einer Drohne. Hallo liebe Leute, ich habe gehört, der Bayern Markus, der hat irgendwie mit einer Drohne was gemacht. Jetzt habe ich was gehört hier oben. Jetzt muss ich mal schnell gucken, was da los ist. Ach du Schreck, abgestürzt. Ach, das sieht ja aus, der Bayern Markus. Ja, da hat der Markus wieder Drohnenfliegen geübt. Die Start kriegt er jetzt schon mal sehr gut hin. Allerdings sind die Landungen noch sehr, nennen wir sie mal kreativ. Hey Markus, das nächste Mal bitte mit Gefühl. Und dann ist die auch kaputt. Servus. Da hat der Bavarian Sky Pixel meine den Tag eher auf Bavarian Baumpixel gemacht. Erzählt er irgendwas von einem Modusfehler. Das war kein Modusfehler, das war einfach ein unkoordinierter Daumen da, die einmal so. Aber weißt du was, Markus? Vielleicht bleibt es besser beim Minigolf. Da fallen die Bälle wenigstens wieder runter, bleiben nicht in die Äste drin hängen. Und schau einfach bei deiner nächsten Drohne, vielleicht hast du eine Hexenschau vorn drauf, dann seid ihr nichts mehr. Servus.